Kanal. Ich begrüße euch mal wieder ganz herzlich zum neuen Video. Ihr habt es in der Beschreibung schon lesen können, um was es heute geht. Heute geht es um meine neue Yamaha Tricity 300. Die möchte ich euch mal heute vorstellen und einfach mal so zeigen, was ich mir da gekauft habe. Wir haben hier eine Yamaha Tricity 300 mit 300 Kubik, knapp 30 PS. Ja, kann mit einem Autoführerschein gefahren werden. Alle, die das nicht wissen, also es hat geheißen, ja, alle, die wo vor 2013 den Führerschein gemacht haben, dürfen den fahren. Das ist zwar richtig, aber 2016 kam ein neues Gesetz. Und das Gesetz besagt auch, dass alle, die wo nach 2016, egal wann, den Führerschein gemacht haben, diese Maschine führen dürfen, fahren dürfen, aber nur im Inland. Das heißt also nur in Deutschland. Österreich könnte noch dabei sein, muss man sich aber vorher informieren. Und was ganz wichtig ist, der Radstand vorne muss mindestens, also über 46 cm sein. Der hier von der Yamaha hat 47. So, was ist noch ganz wichtig dafür? Dann haben wir noch hier die wunderschöne Fußbremse. Die ist auch noch wichtig, die muss dabei sein. Genau. Ja, echt ein geiles Teil. Ich bin jetzt gerade nach Neumarkt gefahren, zu Wolfensteinburg, könnt ihr euch noch erinnern, mit der Schwalbe, wo ja das passiert ist. Wir haben hier ein LCD-Display verbaut. Ich mache das mal kurz für euch an, dass ihr es sehen könnt richtig. Ich hoffe, ihr könnt jetzt alles schön in der Sonne erkennen. Genau. Habe jetzt 431 Kilometer gefahren. Und ja, die wollte ich euch mal präsentieren. Und genau, auf jeden Fall kommen da jetzt auf jeden Fall neue Videos. Und ja, was habe ich gestern gemacht, das kann ich euch auch noch schnell zeigen. Ich habe hier in den Felgen, habe ich hier die Yamaha-Aufkleber reingemacht. Ja, gefallen mir sehr, sehr gut. Und ja, hier ist halt die dicke Schwinge, bevor ihr das seht. Hier ist halt eine ganz dicke Schwinge und da geht es halt mit. Wir haben hier 4 Kolben, 4 Dämpfer verbaut. Richtig große Bremsscheiben sind hier auch verbaut. Ja, also macht auf jeden Fall richtig Fun damit zu fahren. Preis ist so bei 8.500. Ich habe die neu gekauft, war ein Traum und ja, den habe ich mir jetzt einfach mal erfüllt. Und dann würde ich sagen, danke fürs Zuschauen und ja, freut euch auf Videos. Und jetzt gibt es noch einen kleinen Soundcheck und dann bis zum nächsten Mal. Ciao.